wenn jetzt eine Windböe kommt, dann verlassen. Diese goldenen Frontscheiben mit dem. Ja, das kommt direkt vom Wind. Ich hab noch welche. Noch mal hinten noch auf hier. Wow. Ich geh mal durch. Ich muss hier hinten runter lassen. Ja. Lass mal runter. Ich stecken nach dem Arsch. Das ist mein Arsch. Und da gibt's noch Lüfte. Aber die Förderbank hier mit den Türen, ja gut. Die Förderbank und die Türen und die haben gut diese Straßen und die aber alle noch. Unterm Regenschirm. Wow. Das ist wirklich heftig. Au, bieg's mir doch nicht immer ins Ohr. Ich hab ihn nach dem Arsch. Das ist toll. Scheiße. Ja, das läuft jetzt scheiße. Aber der Regenschirm, du hast den Regenschirm hinter die Bank gemacht. Da läuft das Wasser unter die Nase. Ich hab hier Taschentücher. Naja, ein paar Tropfen. Hier. Au. Ja, herrlich. Kann mein Arsch ein bisschen retten hier. Nee. Die ganze Zeit Nazi. Das ist doch nicht Arsch, wo ich sehen kann. Ach so. Ja, Hintern. Wie sitzt ein Auto hinter mir auf der Bank drum? Guck mal. Aber der ganze Boden ist voller nass. Naja, es hat ja geregnet. Oh. Genau. Und jetzt sind alle pilznass. Genau. Kann man also Hosen sehen mal aus wie eingepusht. Kann ich nicht schlafen. Du jetzt trocken hast. Oh. Ih, Scheiße. Nee, so ist das nicht so. Achso, Entschuldigung. Bratwurst? Ja, sagt man nicht. Ob du eine Bratwurst möchtest? Bockwurst. Bratwurst. Mama, aber wann seid ihr dann dran? Mama, es hat so doll geregnet. Oh. Ja. Haben die Leute hier nicht mitgekriegt? Hast du noch was? Mama. Heavy Rain. So nass hier. Ich hab mir nicht aufgefangen. Ah, mein Herz. Guck, ja. Machen wir die Nackenbürgerei. Nimmst du mal aus meinem Gesicht? Oh! Entschuldigung. So, okay. Runter hier. Kann man zumachen? Zumachen, weißt du? Wir haben einen blauen Anzug, der lang. Ja, wenn so einen brauchen wir auch, dann werden wir lila. Oma hat ihren vergessen. Ich habe auch einen von der Allgemeinen. Aber ich nicht. Ach, das ist ja eine Regenjacke. Das ist ja alt schick. Ja, aber ich muss noch eine Regenhose. Hier hätte man eine blaue Tüte mitnehmen können. Guck da. See you later.